Ni. Außer die da hinten. So, der noch. Ach, Goblins, schaffen wir die schon? Bin mir da gar nicht so sicher. Geht's da nicht ins alte Lager? Ins neue? So, wer? Also ich denk schon, dass da drüben ins neue Lager geht. Die Fliegen, machen wir die noch glei platt. War ja knapp. So, da haben wir noch eine Höhle. Gibt's da irgendwas? Nee. Gar nichts. Also war wieder umsonst der Weg. Ja, wir sind schon wieder vom Weg abgekommen. Wir wollten ja zur alten Mine. Also da geht's nicht zur Mine. Ist überhaupt jemand da? Also es schaut ziemlich verlassen aus. Gibt's denn wenigstens irgendwas zum Plündern? Dass wir nicht ganz umsonst hergelaufen sind. Erzklumpen. Können wir den irgendwie runterhauen? Weil wir haben ja e Spitzhacke dabei. Nun komm schon! Hat das jetzt irgendwas gebracht, oder? Ich glaub nicht. Sind wir da irgendwie richtig? Is das die alte Mine oder jetzt nicht? Sind wir verkehrt abgebogen oder geht's da noch weiter? Nee, das dürft die Mine schon sei. Ja, Erze, e Höhle. Erinnert irgendwie an Minecraft. Ach, wir sind da richtig. In der Höhle is doch noch Leben drin. So, erstmal klauen wir die Sachen zusammen. Kannst du mir was über die Mine erzählen? Hier, wo wir uns befinden, das ist der Hauptschacht. Über ein Stegsystem kommst du bis ganz nach unten. Und überall wird Erz geschürft. Doch sei vorsichtig. Hier gibt's auch eine Menge Minecrawler. Ganz unten steht die Schmelze. Einen Teil des Erzes schmelzen wir direkt ein und verarbeiten es. Auf was sollte ich in der Mine achten? Vor allem auf Minecrawler. Das sind gefährliche Biester. Wir mussten wegen ihnen schon einige Höhlen aufgeben. Haben schon so manchen Buddler verspeist. Erzähl mir von den Crawlern. Nun, ich habe eine ziemlich trockene Kehle. Wenn du ein Bier ausgibst, erzähle ich dir noch was über die Crawler. Logisch, Bier haben wir ja. Hier, trink einen auf mein Wohl. Haben wir ja genug dabei. Danke. Also, die Crawler gibt es hier zuhauf in vielen Nebenhöhlen. Hier im Hauptschacht haben sie noch nicht angegriffen. Wenn du ihnen mal begegnest, dann lauf. Oder stell dich mit dem Rücken zur Wand. Dann hast du vielleicht noch eine Chance. Erzähl mir mehr davon. Wenn du mehr wissen willst, dann wende dich an Viper. Er ist der Schmelzer. Oder wende dich an Ian. Er ist der Boss. Er organisiert hier in der Mine alles. Wo kann ich Ian finden? Er steht in der Mitte des Hauptschachtes, beim Warenlager. Ach, noch was. Du kennst doch Thorus, hm? Vergiss ihn. Hier drin hat nur einer das Sagen und das ist Ian. Er ist hier der Chef. Legst du dich mit ihm an, legst du dich mit uns allen an. Verstanden? Wir sehen uns. Kann ich da mal vorbei? Kein Problem. Viper und Ian. Zu wen müssen wir denn? Wir müssen ja die Liste holen. Das war die Prüfung des Vertrauens. Ein Mann namens Ian. Wo war der in der Mitte? Irgendwo. Gardist, den brauchen mer nick.